Wenn alles in deinem Leben am Zerfallen ist, dein Business dich nicht trägt und alles, was dir jemals Sicherheit gegeben hat, wegfällt, dann lass mich dir sagen, bist du nicht am Scheitern. Vielleicht fühlt es sich gerade so an. Du hast weniger bis gar keine Kunden, weniger Geld kommt rein, keine Klarheit, ob das, was du machst, richtig ist. Alles wird schwer und unklar. Und du denkst, was mache ich falsch? Was passiert gerade mit mir? Aber was, wenn das nicht ein Fehler oder ein Versagen ist, sondern ein Übergang vom Alten zum Neuen? Die Phase, wo alles zerfällt, ist oft genau die Phase, wo sich etwas Neues formen kann. Dein alte Ich passt nicht mehr. Deine alten Muster funktionieren nicht mehr. Genau das fühlt sich doch unsicher und wie ein Kontrollverlust an. Und ehrlich gesagt, du verlierst nicht. Mit dir ist auch alles richtig. Du löst das Alte auf, damit etwas Neues überhaupt entstehen kann. Ich begleite dich durch die Phase, damit du dein neues Leben mit innerer Sicherheit kreieren kannst.